Hallo liebe Schlagzeuger und Freunde der Trommelzunft, hier meldet sich Patrick Metzger seit langer Zeit mal wieder mit einer kleinen Homelesson. Ich nenne es gerne Homelesson, weil ich das Ganze ohne großen Aufwand hier mit einer Kamera bei mir im kleinen Trommelwohnzimmer für euch aufgenommen habe. Die Idee dazu kam mir durch die Left Hand Training Workshop Reihe im Styx Magazin. Ich schreibe diese Workshop Serie schon seit längerer Zeit und es geht im Prinzip um das Trainieren der linken Hand, weil die bei uns Rechtshänder-Schlagzeugern ja oftmals ein bisschen vernachlässigt wird. Jedenfalls gibt es hier mehrere Übekonzepte und ein Übekonzept davon ist es nämlich, die Cowbell mit der linken Hand zu spielen. Also ihr seht auch hier, die Cowbell ist im Setup links montiert, bei mir in der Nähe der Hi-Hat, damit ich auch kurze Wege habe. Hier kann ich mir natürlich jetzt unmöglich viele Übungen überlegen und zurechtlegen, aber ich habe irgendwann rausgefunden, dass es ganz cool ist, wenn ich mit der rechten Hand einen Groove spiele, mit Hi-Hat und Snare, der geht auch immer weiter, und die linke Hand kommt mit einem Cowbell-Pattern dazu. Also ich integriere die linke Hand auf der Cowbell in den Groove. Und vielleicht kennt ihr das Phänomen, dass ihr mit einer Band einen Song spielt, bei dem die Cowbell eine wichtige Rolle spielt oder ein wichtiges Pattern spielt, das übernommen werden muss, weil es zum Song-Arrangement gehört. Man sollte dieses Pattern spielen und dann funktioniert das ganz gut. Vielleicht mit ein paar kleinen Kompromissen, aber man kommt da sehr, sehr weit. Und alle Songs, die ihr jetzt im Anhang hier seht, habe ich im Laufe der letzten Jahre nämlich genauso mit unterschiedlichen Bands auch gespielt. Es sind unterschiedliche Stücke, also Rocksongs, Pop-Songs, Funk-Songs, am Schluss kommen sogar ein paar Latin- und Salsa-Songs für diejenigen von euch, die vielleicht auch schon mal im Bereich der Tanzmusik-Gala-Band oder sogar ein Tanzturnier tätig waren. Mir hat sowas ganz viel geholfen und ich blende auch hier immer den Songtitel ein und ihr hört sogar den Originalsong noch leise im Hintergrund mit. In diesem Sinne wünsche ich euch viel Spaß mit meinen Left-Hand-Cowbell-Grooves.